Hier könnt ihr historisch was lernen, Kinder. Diese 50er-Jahre-Läden waren der Hit in den 80ern. Mann, dieses Essen werde ich genießen. Nicht so wie gestern, als ich keine Zeit zum Kacken hatte, bevor die Gäste kamen. Habe ich noch Zeit? Was soll's? Ich werde es versuchen. Ach, so ein Mist. Jetzt muss ich das ganze Abendessen draufstapeln. Hallo Freunde, wie geht's euch? Seht nur, dieses 50er-Jahre-Essen serviert man sonst nirgendwo mehr. Hamburger, Pommes frites, Cola. Ihr Kinder wisst ja gar nicht, wovon ich spreche. Toll, dass die Bedienungen alle wie Promis aus den 50ern aussehen. Marilyn Monroe, Albus. Seht nur das, James Dean, nach seinem Unfall. Ich sag euch mal, was auf der Tageskarte steht. Oh, seht nur, Cleveland ist endlich da. Hallöchen, ihr Griffins. Da werden Erinnerungen wach. Hey, wer bist denn du, ein Roboter? Oh nein, mein Junge, wir sind in den 50ern und ich habe Polio. Wow, davon habe ich noch nie gehört. Oh ja, Chris, Polio war damals sowas wie Aids heute. Allerdings kamen Leute, die Polio hatten, in den Himmel. Oh mein Gott, das ist Surf and Bird von The Trashman. Das ist mein allerliebster Lieblingssong. Chris, weißt du denn nichts von dem Bird? Meg, alle Welt weiß, das Bird ist das Word. Hey, Typ hinter den Tresen, das Bird ist das Word. Hey, kleiner blöder Schisser, das Bird ist das Word. Lady auf dem Klo, das Bird ist das Word. Hey, wissen Sie nichts von dem Bird? Ja, alle Welt weiß, das Bird ist das Word. Weller Bird, Bird, but Bird's a world, weller Bird. Au ja, au ja, ich liebe Wiederholungen. Was ist denn das für eine Scheißaktion? Der Song ist aus den 60er Jahren, er gehört nicht in diese Jukebox. Warten Sie, kriege ich die Platte? Ich liebe diesen Song. Dafür dürfen Sie auch mit meiner Tochter schlafen. Ich weiß nicht, mal sehen, wie Ihre Tochter aussieht. Sie ist, äh, die da. Okay, die knall ich. Aber sie soll heulen und mich anbetteln, aufzuhören. Ich glaube, das lässt sich arrangieren. Peter, kannst du den Song auch mal abschalten? Der läuft jetzt, seit wir zu Hause sind. Kommt nicht in Frage, das ist mein neuster Lieblingsspaß. Loris, ich werde dich das nur einmal fragen. Weißt du, oder weißt du nicht, Bescheid über das Bird? Oh Gott! Denn alle Welt weiß, das Bird ist das Word. Au! Oh, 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 Entschuldige, Entschuldige, Entschuldige. Leg dich jetzt einfach schlafen, ja? Ich muss morgen früh zur Mammographie. Nein, kann ich die Zeitung mal kurz sehen? Ha, sehr seltsam. Ähm, ich dachte, das wäre eine Schlagzeile wert. Was wäre eine Schlagzeile wert? Naja, ich konstatiere das Fehlen eines gewissen ornithologischen Stückes. Ein Bericht über das Bewusstsein der Massen bezüglich einer aviatorischen Besonderheit. Was redest du da? Hast du es noch nicht gehört? Ich bin davon ausgegangen, dass die Welt es schon weiß. Was weiß? Brian, nein! Brian, weißt du nichts von dem Bird? Gut, Peter sagt hier alles über das Bird. Surfin! Oh mein Gott, Peter, alles okay? Oh mein Gott, Peter, alles okay?